Deine Mutter. Deine Mutter, die ist so dumm, die wälzt sich in Kleber und danach in Federn und schreit, ich bin ein Raffaello. Deine Mutter ist so fett, als sie sich auf den Regenbogen setzte, zerbrach der in 10.000 Skittles. Deine Mutter wirft ein Stück Butter in die Luft und schreit, Butterfly. Deine Mutter krümmelt beim Trinken, Junge. Deine Mutter sitzt bei Aldi unter der Kasse und macht Piep. Deine Mutter hat sich öfters verkauft als die Playstation 1. Deine Schwester hat angerufen, ja, deine Mutter hat sich losgerissen und frisst das ganze Heu auf. Boah, Junge, wenn deine Mutter ein Star Wars Charakter wäre, ja, dann wäre ihr Name Admiral Snackbar. Die letzte Generation hat angerufen und gefragt, ob sie deine Mutter als Straßenbarriere benutzen darf. Und deine Mutter ist wie ein Taxi, die hat hinten immer einen drin. Und deine Mutter ist so fett, wegen ihr ist Tinder abgestürzt, ja, weil niemand es geschafft hat, sie nach links zu swipen. Und deine Mutter findet auf dem Sperrmüll einen Spiegel und sagt, so ein Bild hätte ich auch weggeworfen. Und deine Mutter ist so haarig, ja, beim Gassi gehen wird sie zuerst gestreichelt. Deine Mutter hatte mehr Dreier als BMW. Und deine Mutter ist sogar in Minecraft rund. Und deine Mutter rülpst den Geruch in Frikadellenverpackungen rein. Und deine Mutter bellt, wenn es klingelt. Und deine Mutter sitzt in der Talkshow und ist zu 98,9% dein Vaterjunge. Ja, und deine Mutter ist der Endgegner bei Super Mario. Und deine Mutter fährt im Hühnerstall Motorrad. Und deine Mutter ist so dumm, sie dickt sich ein Lineal neben das Bett, um zu schauen, wie lange sie schläft. Und deine Mutter sitzt im Glashaus und isst Steine. Ja, und deine Mutter beantragt Wohngeld beim Monopoly. Jetzt sieh zu, dass der Land gewinnst, Junge, sonst mach ich die Beine.